Wenn man dieses Fach bei seiner Waschmaschine öffnet, findet man verlorenes Geld? Okay. Das muss ich unbedingt ausprobieren. Okay, dafür sind wir jetzt hier im Bad. Und hier ist schon dieses Fach. Machen wir es mal auf. Okay, ich glaube, das ist das Richtige. Aber keine Ahnung, für was der Schlauch ist. Ich schätze mal, damit man das Wasser ablassen kann. Was ich jetzt auch tun werde. Okay, das war schon richtig viel. Machen wir das wieder dran. Und jetzt machen wir das auf. Okay, let's go. Okay, das hört sich schon echt gut an. Okay, hier kommt auch ein bisschen Wasser raus. Oh mein Gott, Leute. Da ist halt echt Geld drin.